Hey, du hast dir sicher auch schon mal überlegt, was sind denn die Groups und was bringen sie mir ganz persönlich? Wir nehmen dich jetzt mit auf den Weg und stellen dir die neuen Möglichkeiten der Groups vor. Wir glauben, dass Gott uns für die Gemeinschaft mit ihm und mit anderen Menschen geschaffen hat. Darum sind uns Groups so wichtig. Sie sind ein Ort, wo wir miteinander Leben teilen, wo wir gemeinsam im Glauben wachsen wollen, wo wir uns gegenseitig ermutigen wollen und füreinander einstehen. Und da wir Menschen so unterschiedlich funktionieren, so sind auch unsere Groups ganz unterschiedlich. Förderung verbindlicher christlicher Weggemeinschaften, das sind unsere Groups. Small Groups, Passion Groups und Coaching Groups sind das. Und ich gehe jetzt gerade ein bisschen näher darauf ein, auf die Small Groups. Die Small Groups, das sind unsere tragenden Gemeinschaftsgruppen, wo wir unsere kleineren Gruppen eben treffen tun. Und dort tun wir Themen vertiefen, ganz unterschiedlich. Wir sind dort in einem Austausch miteinander, wir beten dort und wir feiern natürlich einfach auch Gemeinschaft untereinander, miteinander. Die Häufigkeit der Small Groups, das ist individuell, ob ihr euch im Wochenrhythmus oder im Zwei-Wochen-Rhythmus trefft. Selbstverantwortlich seid ihr dort unterwegs, wo ihr euch organisieren tut. Wir haben dort das Handprinzip, das du dort erleben wirst. Und zwar das Handprinzip, das so ein bisschen wie sagt, bei uns der Daumen, dort wirst du Gebet haben, dort wirst du Gemeinschaft erleben, dort wird Gott, Jesus Christus und der Heilige Geist im Zentrum sein, dort wird Verbindlichkeit gelebt und dort beim kleinen Finger auch ein Next Step, wo du kannst erleben dort drinnen. Wenn du jetzt irgendwie sagst, ja, habt ihr denn meine Small Group, die ich gerne hätte? Also wir haben gemischte Gruppen bei uns in den Small Groups. Wir haben solche Groups, wo sich nur die Männer treffen, die Männer, die sich am Morgen treffen, das ist unsere Early Bird Gruppe. Wir haben auch Frauen Small Groups, Frauen Small Groups, die mit ihren Kindern kommen können, die betreut werden. Und wir haben aber auch Family Small Groups, wo sich die Frauen im 14-Tages-Rhythmus wie auch die Männer so treffen tun und dann einmal als ganze Familie sich am Sonntag trifft. Und noch ganz manche andere, die du bei uns auf dem Web siehst. Aber wenn du sagst, hey, genau, meine Idee, die man vielleicht eben auch könnte umsetzen könnte, die gibt es noch gar nicht, dann komm auf uns zu und erzähl uns von deiner Idee. Passion Groups sind inspirierende Gemeinschaften, wo wir gemeinsam in einem Jahr ein spezifisches Thema anschauen wollen. Wir wollen gemeinsam eintauchen und voneinander lernen, aber auch von verschiedensten Inputs immer wieder hören, wie das Thema uns soll in unserem praktischen Alltagsleben auch beschäftigen. Und so wirst du immer wieder neu inspiriert, das Thema ganz praktisch auch anzupacken und Schritt in diesem Thema vorwärts zu machen. Passion Groups sind größere Gruppen und wir haben auch da ein unterschiedliches Angebot. Da gibt es zum Beispiel Passion Group Gebet, wo sich regelmäßig um das Thema drumherum wendet. Dann gibt es Passion Group Move, wo gemeinsam auf die Straße gehen, für die Menschen beten in Winterthur. Und dann gibt es Passion Group IKG, interkulturelle Gruppe, wo sich dem Thema widmet. Und im nächsten Jahr gibt es auch eine Passion Group Unterwegs sein, wo zu unserem Jahresthema passt, aber auch mitten in dem Thema, wo wir in der Nachfolge von Jesus unterwegs sind und uns nochmal Gedanken machen, wie geht das ganz praktisch in unserem Leben, wie sieht das aus. Eine weitere davon ist Coaching Group. Und in den Coaching Groups, dort sind wir als Gruppe in einer spezifischen Fragestellung miteinander unterwegs. Es werden Fragen und Anregungen dort drin hineinkommen anhand von Kurzinputs. Und wir wollen dort wirklich ganz tief in das Thema eintauchen und darüber diskutieren, was sind dort drinnen meine Fragen, meine Herausforderungen, wo stehe ich in dem drinnen, und sind da miteinander in einem Dialog. Dabei eben merken wir, was ist meine Haltung, was ist meine Meinung. Wo stehe ich aktuell? Die Gruppen, die Coaching Groups, die finden im Minimum an drei Abenden statt, kann aber auch mehr und länger dauern. Auch da ist ein vielfältiges Programm, wo wir immer wieder neu ausschaffen. Da sind zum Teil Bibelserien, wo wir vertiefen tun, wo wir wollen genauer anschauen, was gibt es denn noch mehr Infos, wo wir in den Predigten vielleicht nicht gehört haben, wo wir noch mal können weiter eintauchen in die verschiedenen Bibelbücher. Oder eine Mental Health Small Coaching Group, wo wir dort im Thema psychische Gesundheit drinnen vertiefen und uns überlegen, was heißt das psychische Gesundheit, was heißt das auch mit anderen Menschen unterwegs sein, wo vielleicht Herausforderungen in ihrem Leben drinnen haben, oder auch Familie und Glauben, wo wir miteinander den Weg gehen, um uns zu überlegen, wie können wir unseren Glauben ganz praktisch in unserer Familie erleben und wie kann das ganz unterschiedlich auch aussehen. Ihr findet die aktuellen Angebote da in der Agenda. Das ändert auch von Monat zu Monat immer wieder, was für ein Angebot das wir dort haben.